Hallo zusammen, ich wünsche euch allen schöne Feiertage, schöne Weihnachten, gutes Neues, geniesst es, es tut etwas ausspannend und ich hoffe, ihr denkt auch noch mal ein paar mal an die schönen Momente, die wir zusammen erleben konnten. Danke allen für ihren Support und unglaubliche Unterstützung gespürt haben im Davis Club und danke für das. Hallo zusammen, ich wünsche euch wunderschöne Weihnachten, schöne Festtage, guten Rutsch ins neue Jahr, bleibt gesund, spielt für den Tennis und Hauptschweiz für Fettkämen nächstes Jahr. Also, joyeux Noël a tout le monde, de la santé, du plaisir dans le sport, du plaisir dans la vie et voilà, que vous répandiez le bonheur autour de vous, c'est ça qui compte, c'est ça qui fait la différence. Joyeux Noël, schöne Weihnachten. Ich wünsche euch allen, schöne Weihnachten, es freutes neues Jahr und ich freue mich auf Schweizer Tennis Highlights. Joyeux Noël Joyeux Noël Joyeux Noël Joyeux Noël